Los, komm, Flop! Ich komme schon. Hallo, Coco. Tag, Bing. Hallo, Charlie. Hallo, Bing. Hallo, Pando. Oh, hallo, Sula. Hallo, Bing. Da hat's aber jemand eilig. Bing! Alles in Ordnung, Bing? Ja, war nicht schlimm. Bauklötze. Gleich um die Ecke, wirklich ganz nah, will Bing einen Turm bauen. Und Flop ist auch da. Was willst du bauen, Bing? Einen Turm, der so groß ist wie ich. So groß wie du? Dann brauchst du aber viel mehr Bauklötze. Hallo, Flop. Hallo, Coco. Hallo, Charlie. Ich habe neue Buntstifte dabei. Die sind total glitzerig. Und sie haben alle Farben. Und am liebsten mag ich den lilanen. Wollt ihr ihn sehen? Oh, was ist das, Bing? Na, Bauklötze. Oh ja, die habe ich gar nicht erkannt. Das waren meine, als ich klein war. Toll! Darf ich mitspielen? Aber den Klotz brauche ich doch für meinen Turm. Sind nicht genug Bauklötze für euch beide da? Der ist für dich. Hier, für deinen Turm. Danke, Flop. Ich werde einen Regenbogen bauen. Zuallererst nehme ich den lila Klotz. Denn lila mag ich am allerliebsten. Jetzt ist er schon fast so groß wie du, Flop. Ist er auch bald so groß wie ich? Tja, noch nicht. Da fehlt noch was. Jetzt dunkelblau. Lila, erst dann dunkelblau. Hellblau, grün und gelb genau. Leuchtend bunt am Himmel oben. Das ist unser Regenbogen. Hier. Oh, vorsichtig. Der Turm wird schon wackelig. Ist er schon so groß wie ich? Noch nicht ganz, Bing. Blau, grün und gelb. Nicht drauf rumkauen, Charlie. Bauklötze sind Spielzeug und kein Essen. Und Kuckuck, den roten brauche ich noch nicht. Der gehört ganz an den Rand von meinem Regenbogen. Hier gehört Orange hin. Auch Orange und Rot muss sein, alle Farben schimmern fein. Leuchtend bunt am Himmel oben, das ist unser Regenbogen. Rot, Orange und Gelb, Grün, Blau, Dunkelblau, Lila. Ist das jetzt hoch genug? Es fehlt noch ein Klotz, dann ist der Turm so groß wie du. Nur noch ein Bauklotz. Jetzt fehlt nur noch das rote Bauklötzchen. Sowas? Wo ist denn der rote Klotz? Charlie hat ihn. Oh, nicht reinbeißen, Charlie. Ah, Quiek. Lass ihn los, Charlie. Hier, ich geb dir Quiek dafür. Ich brauch den roten Klotz für meinen Regenbogen. Aber ich brauch ihn für die Turmspitze. Er lässt ihn nicht los. So lässt er ihn nie los. Wir müssen ihn erst zum Lachen bringen. Guck mal hier, Charlie. Leuchtend bunt am Himmel oben, das ist unser Regenbogen. Ich hab auch eine Idee. Charlie. Buh. Charlie spielt schon sehr gerne Kuckuck Bing. Aber wenn er den Bauklotz hergeben soll, dann müssen wir ihn irgendwie richtig zum Lachen bringen. Ich weiß wie. Wenn Charlie das sieht, lacht er sich immer schlapp. Guck mal, Charlie. Los, sieh her. Oh je. Oh, mein schöner Turm. Er war noch nicht mal fertig. Er war schon fast so groß wie ich. Und du hast ihn einfach kaputt gemacht. Aber es hat geklappt. Hier ist der rote Klotz. Und mein Regenbogen ist fertig. Hey, hör auf, mein schöner Bing. Turm. Warum hast du, hast das gemacht? Ihn einfach umgeschubst. Jetzt muss ich wieder von vorne anfangen. Ich dachte, dass wir miteinander spielen wollten und nicht streiten. Mein Regenbogen ist kaputt. Ja, na und? Mein schöner Turm nämlich auch. In der Tat. Wollen wir nicht beides wieder neu bauen? Aber wir können keinen Regenbogen und noch einen Turm bauen, Flop. Die Klötze reichen nicht. Bist du sicher? Lasst uns doch gemeinsam einen neuen Turm bauen. Oh, bauen wir doch einen Regenbogenturm. Guter Vorschlag.
Hier, Bing. Zuerst nehmen wir lila. Dann zwei dunkelblaue. Stell deinen Klotz daneben, Bing. Mein Turm war ganz anders, Flop. Wart es doch mal ab. Hellblau, wie im Regenbogen. Jetzt kommt der Grüne dran. Richtig, und dann gelb. Ja, gelb. Orange. Orange. Und jetzt der. Ja, rot. Das hier sind alle Farben eines Regenbogens. Guckt mal, erst kommt rot, dann orange, dann gelb, grün, hellblau, dunkelblau, lila. Guck, Flop, unser Turm ist so groß wie ich. Na, dann ist ja alles bestens, Bing. Und es ist ein wunderschöner Regenbogenturm. Oh, oh. Charlie will den roten Klotz zurück. Na komm, Charlie. Wir machen's nochmal. Das machen wir gleich nochmal. Nochmal. Hallo, ich habe einen Turm gebaut. Und der war fast so groß wie ich. Und das ist ganz schön groß. Doch dann hat Coco ihn umgeschubst. Und ich war sauer. Dafür habe ich ihren Regenbogen kaputt gemacht. Und da war Coco sauer. Dann haben wir zusammen einen Regenbogenturm gebaut. Und wir haben ihn auch zusammen umgeschubst. Das hat Spaß gemacht. Mein Turm war schon sehr schön. Aber es macht noch viel mehr Spaß, einen zusammen mit Coco zu bauen. Miteinander spielen. Das ist Bings Ding. Los, gleich nochmal!